Bei uns ist es aktuell super heiß und ich möchte unserem Max eine kleine Freude machen. Deswegen machen wir heute Eischips aus seinem Lieblingsgemüse, einer Salatgurke. Die Salatgurke schneiden wir in dünne Scheiben. Die könnt ihr natürlich auch nochmal halbieren oder vierteln und tunken sie dann in Joghurt und legen sie auf Backpapier. Dann könnt ihr auch schon kreativ werden und wie ich hier zum Beispiel ein bisschen Trockenfutter oder alles andere, was ihr zu Hause habt und eure Hunde gut vertragen, zerbröseln und damit die Gurkenscheiben dekorieren. Max hat sich zu früh gefreut, weil die Gurkenscheiben müssen ins Gefrierfach. In der Zwischenzeit durfte Max aber natürlich ein bisschen Gurke naschen. Nach einer guten Stunde haben wir die Chips dann wieder aus dem Gefrierfach geholt. Da waren die schön fest und durchgefroren. Könnt ihr natürlich auch kürzer machen, wenn sie für eure Hunde nicht so fest werden sollen. Und dann durfte Max neben seinem Planschbecken die erste Gurkenscheibe probieren und sie hat ihm sehr, sehr gut geschmeckt.